Leere Gedanken Du starrst auf einen leeren Punkt und du denkst nach. Aber was denkst du nach? Ein jeder Mensch hat seine eigene Gedanken. Du hast leere Gedanken. Doch manchmal gehen deine Gedanken wie eine Schere ins leere Gedanken. Deine Gedanken sind leer. Somit bist du frei von deinen Gedanken. Und auch keine Probleme mehr. Leere Gedanken Ich danke dir, dass es dich gibt und trotzdem nachdenken kann. Leere Gedanken Das sind deine Illusionen. Du denkst nach, aber du bist stundenlang wach. Aber einen Unterschied gibt es. Du bist wach und doch gibst du keinen Acht für die Menschheit. Aber gehst ins Bett um Acht. Leere, Leere, Leere. Du schaust ins Leere. Aber deine Gedanken sind ins Leere gegangen. Leere Gedanken, weil du nichts getan hast und trotzdem alles falsch gemacht hast. Leere Gedanken Du glaubst, du bist ins Ehre gegangen, weil du dein Volk und Vaterland verteidigt hast. Doch einige haben keinen Widerstand geleistet. Und du hast alles geleistet, was du hast. Leere Gedanken Leere Gedanken Das sind deine Illusionen. Leere Gedanken Du hast deine Ehre geleistet. Leere, Leere. Gedanken Und hast deine Leere abgeschlossen. Leere Gedanken Das ist dein Leben. Leere Gedanken Das sind dein oder kein schwere Gedanke. Leere Gedanken Du wartest auf deine Ehre. Leere Gedanken Du schreibst sie auf. Leere Gedanken Du denkst, dann schreibst du. Leere Gedanken Du denkst, dann redest du. Leere Gedanken Sind falsch oder richtig. Leere Gedanken Du schläfst und träumst. Leere Gedanken Du erzählst deine Träume von Räumen.